Die Liebe ist das Wesentliche im Leben. Das weiß doch jeder. Nicht das Geld, die Macht, das Wissen. Die Liebe ist die Grundlage für alles in diesem Leben. Für Gesundheit, Freude, Glück, Zufriedenheit, Erfolg. Und nicht das Geld, der rum die Macht. Die Liebe ist es, die alles möglich macht in diesem wunderbaren Leben. Bei dir und bei mir. Wir sind hier Menschen mit einem Geistgefühl, der nur durch die Liebe aktiviert wird. Ansonsten sind wir Avatare. Geistlos, herzlos, lieblos. Und können dann gesteuert werden durch Ruhm, durch Macht, durch Geld. Und wenn du diese Liebe in dir aktivierst, dann bist du ganz beschützt und ganz bewahrt durch die Liebe selbst. Die ist Gott in dir. Verstehst du das, mein Freund? Bleib bei der Liebe. Bleib in der Liebe. Und bleib mit der Liebe. Lebe dein Leben aus der Liebe, mit der Liebe und für die Liebe. Dann wird alles andere dazugegeben. Der Ruhm, die Macht und das Geld, wo es nötig ist. Und du wirst immer glücklich bleiben. Ich liebe dich.